Königskind, schlafe fein, Träume von Prinzen und Drachen. Angst soll nie bei dir sein, vorher sollst du erwachen. Königskind, fasse Mut, dies wird ein Abenteuer und es wird alles gut. Du erschlägst ungeheuer, du besiegst jedes Feuer. Lieber Max, liebe Jen und wenn ich es noch auf dem Chat richtig weiß, lieber Ben, der ursprünglich diesen Song geschrieben hat, also die Lyrics dazu jedenfalls. Falls ihr das hier überhaupt jemals zu hören kriegt, ich danke euch für Rust-a-Lot, es ist so wundervoll und so wundervoll doof. Und ich wollte zumindest dieses Lied euch nochmal irgendwie als Geschenk darbieten oder halt überbringen, präsentieren, keine Ahnung. Es ist ja nur virtuell verfügbar, da ich es auch so unglaublich süß fand. Und ich hoffe, es ist okay, lieber Ben, wenn ich es wirklich noch richtig weiß, ich denke, es sollte keine Copyright-Probleme damit geben oder so, aber falls das irgendwie doch der Fall sein sollte, auch von deiner Seite aus, wenn du nicht möchtest, dass es hier so erscheint, sag mir bitte Bescheid. Denn ich möchte hier keine Fehler machen, heutzutage weiß man ja nie und ja, ich weiß nicht, das war also eine spontane Idee, ich hoffe, es gefällt euch, denn die Szene, die an diesem Sumpf entstanden ist mit euch, das war so schön und ja, ich wollte euch das irgendwie nochmal zurückgeben. Ich weiß ja nicht, ob euch danach ist, aber ja, das war irgendwie so meine spontane Intention dahinter. Wie gesagt, falls ihr das hier überhaupt jemals hören solltet, würde es mich freuen, von euch zu lesen, was ihr davon haltet. Falls ihr es niemals hören solltet, so haben jetzt ganz viele andere Leute das hier gehört, don't judge. Aber ja, vielleicht gefällt es ja auch den anderen Leuten, die Rust-a-Lot erlebt haben und ja, mir war danach. Mir habe ich eigentlich nicht dazu zu sagen, das ist hier gerade alles irgendwie sehr spontan entstanden. Ich grüße aus dem Lurk, ich bin eine eher stille Zuschauerin von euch, aber nichts weniger interessiert. Ja, danke. Danke für Rust-a-Lot.